In einem malerischen Dorf, eingebettet zwischen sanften Hügeln und plätschernden Bächen, gab es einen magischen Kindergarten, der für seine außergewöhnliche Fähigkeit bekannt war, Träume für die Kleinen zu weben. Jeden Abend, wenn die Sonne hinter dem Horizont verschwand, begab sich eine freundliche ältere Frau namens Granny Willow auf eine Reise, um die Babys in eine Welt ruhigen Schlafs zu wiegen. Oma Willow besaß eine geheimnisvolle Gabe, einen goldenen Schlüssel, der das Reich des Sandmanns öffnete, eines sanften Wächters, der dafür verantwortlich war, Traumstaub auf die Augenlider der kleinsten Dorfbewohner zu streuen. Mit ihrem treuen Schlüssel in der Hand schlich Oma Willow auf Zehenspitzen in das Kinderzimmer, das mit mondbeschienenen Wandteppichen und funkelnden Sternen geschmückt war. Die Kinderbetten wiegten wie Boote auf einem friedlichen Meer, die Babys, die sehnsüchtig auf die nächtliche Reise ins Traumland warteten. Oma Willow begann mit einem Augenzwinkern ein Schlaflied zu summen, das von Generation zu Generation weitergegeben wurde. Die sanfte Melodie ergoss sich wie ein sanfter Wasserfall und hüllte den Raum in eine beruhigende Umarmung. Während Oma Willow summte, begann der goldene Schlüssel ein warmes Leuchten auszustrahlen und rief den Sandmann aus seinem himmlischen Wohnsitz. Der Sandmann, ein sanftes Wesen mit einem Umhang aus Sternenstaub, kam mit einem Sack voller Träume über der Schulter ins Kinderzimmer herab. Behutsam sammelte er eine Handvoll Träume ein, von denen jeder auf die kleinen Träumer zugeschnitten war. Die Träume reichten von skurrilen Abenteuern auf bonbonfarbenen Wiesen bis hin zu heiteren Begegnungen mit freundlichen Waldbewohnern. Oma Willow streute die Träume mit einer federleichten Berührung über die Babys, die zufrieden seufzten, als sich die ätherischen Visionen in ihren Köpfen entfalteten. Unter dem wachsamen Blick des Mondes wurde das Kinderzimmer zu einer Oase der Ruhe, einem Ort, an dem die Grenze zwischen Realität und Träumen verschwimmt. Während Oma Willow ihr Schlaflied fortsetzte, stieg der Sandmann, zufrieden mit seiner nächtlichen Aufgabe, zurück in den Sternenteppich darüber. Mit den Träumen fest in ihren Herzen verankert, schliefen die Babys tief und fest, ihre winzigen Brüste hoben und senkten sich, wie der sanfte Rhythmus des Herzschlags des Dorfes. Nachdem Oma Willow ihr bezauberndes Ritual abgeschlossen hatte, verließ sie auf Zehenspitzen das Kinderzimmer und hinterließ eine magische Aura, die bis zum ersten Licht der Morgendämmerung anhielt. Und so spielte sich in diesem bezaubernden Dorf jede Nacht die Geschichte von Oma Willow und dem Sandmann ab. Eine zeitlose Symphonie aus Träumen, Schlafliedern und der süßen Unschuld des Schlafes eines Babys –